Hallo meine lieben Freunde, hier ist wieder Michael Grant mit Klartext. Heute mit dem Thema für Schwerkriminelle Luxusknast mit Lieferservice. Ich habe ja schon mehrere Videos gemacht über das linkswog-grüne Deutschland, Pussy Deutschland, das die Täter eigentlich mehr schützt als die Opfer. Und ich werde auch weitere Videos dazu machen, weil mich das total aufregt, dass man die Opfer vergisst und die Täter verhätschelt ohne Ende. Das gibt es in keinem Land. Kommt mal nach Südamerika, wo ich wohne, und seht euch die Gefängnisse an und seht euch an, wie man mit den Gefangenen umgeht. Dann wisst ihr, was eine gerechte Strafe ist für viele. Die Quelle dieses Videos ist diesmal ausnahmsweise ein Bildartikel, weil Bild hat selber dort recherchiert. Und zwar in Berlin. Ja, wo denn auch sonst? Für mich ist Berlin die schlimmste Stadt Deutschlands. Wenn man in Berlin ist, die Stadt stinkt, es gibt sehr viele Armut, es gibt Kriminalität. Für mich ist es die schlimmste Großstadt, die es überhaupt gibt. Eine Schande für mich, für Deutschland, das sage ich öffentlich. Berlin. Also wie gesagt, aufgrund des Bildartikels. Wer hier im Knast landet, ist extrem gefährlich, aber besser dran als normale Gefangene. Und zwar in dem Luxusgefängnis in Berlin. Jeder Gefangene hat 20 Quadratmeter Platz, also das ist ein Apartment, eigene Möbel, sogar Fastfood-Bestellungen mit Lieferservice sind möglich. Weil es immer mehr Sicherungsverwahrer gibt und sie immer älter werden, braucht Berlin jetzt zusätzliche Plätze und Pflegebetten im 5-Sterne-Knast. Geplant ist ein 15 Millionen Euro teurer Neubau in Tegel. Also, unsere Leute kriegen keine Pflegeheime, Plätze, da müssen sie jahrelang drauf warten, und wenn, dann müsst ihr jeden Monat bis zu 3.000 Euro für eure Angehörigen zahlen. Im Luxusknast gibt es natürlich Pflegebetten umsonst. Wenn die Schwerverbrecher und Wiederholungstäter ihre Strafe abgesessen haben, kommen sie zunächst nicht frei. Für die Sicherungsverwahrung gibt es keine zeitliche Begrenzung. Die Täter haben ihren Opfern seelisch und körperlich gravierende Schäden zugefügt. Gutachter und Gericht prüfen jährlich, wie gefährlich die Insassen noch sind. Vor 10 Jahren eröffnete auf dem Areal des Tegeler Männergefängnisses das erste eigene Domizil für Sicherungsverwahrte. Denn das Bundesverfassungsgericht stufte diese Haftetappe nach der eigentlichen Strafe als Sonderopfer der Untergebrachten gegenüber der Allgemeinheit ein. Deshalb müssen sie räumlich getrennt von normalen Gefangenen und mit mehr Annehmlichkeiten leben können. Für mich heißt es aber nicht, dass sie leben können wie Gott in Frankreich. Aber der erste Bau kostete schon 14 Millionen Euro. In den separaten Flachbau mit den auffällig schnörkeligen Fenstergittern investierte Berlin so viel Geld. Die Männer, Frauen gibt es hier nicht, wohnen in Gruppen mit großzügigen Küchen. Tagsüber können sie sich drinnen und draußen im Garten frei bewegen. Sie können auch auf dem Basketballplatz oder an der Tennisplatte Sport treiben oder wenn sie wollen, auch arbeiten. In vergangenen Jahren ist die Zahl der Sicherungsverwahrten in der Hauptstadt deutlich gewachsen, von 34 im Jahr 2013 auf gegenwärtig 58. Von ihnen sind laut Justizverwaltung 44 im geschlossenen Bereich, der hat insgesamt 60 Plätze, untergebracht. 12 durchlaufen ein Therapieprogramm, 2 befinden sich im offenen Vollzug der Sicherungsverwahrung, also sind auch teilweise frei. Der geschlossene Bereich muss grundsätzlich Rückfallkapazitäten aufweisen, etwa für den Fall eines Therapieabbruchs. Selbst eine vorübergehende Unterbringung im Strafhaftbereich kommt auch im Notfall nicht in Betracht. Seit der Erfassung im April 2013 wurden 42 Männer aus der Sicherungsverwahrung entlassen. Der längste Dauerbewohner kam vor 19 Jahren. Im Verlauf des vergangenen Jahrzehnts sind 5 Untergebrachte gestorben. Der gegenwärtig älteste Bewohner ist 86 Jahre alt. Mit Blick auf das Alter der Untergebrachten werden die gesundheitlichen Probleme zunehmen. Deshalb soll es im geplanten Neubau im Erdgeschoss mehrere barrierefreie und rollstuhlgerechte Zimmer mit Pflegebetten geben und natürlich auch mit entsprechendem Personal. Das Vergabeverfahren für den 15 Millionen Euro teuren Neubau
wird derzeit beim Bausenat vorbereitet. Der Start ist 2027 geplant, 2029 sollen alle Plätze belegt werden. Also der Luxusknast kostet insgesamt 30 Millionen und täuschen wir uns nicht. Wer in Sicherungsverwahrung kommt, hat nicht ein Brot gestohlen. Es sind absolute Schwerverbrecher, Mörder, absolute Kriminelle. Und sie leben wie Gott in Frankreich. Das ist eigentlich für mich unglaublich. Wo bleibt die Strafe? Wo bleibt die Strafe? Das werden sich auch die vielen Opfer fragen, die normalerweise allein gelassen werden. Auf dem Bild des Apartments, sage ich schon, sehe ich absolut modern. Einzelbett, Tisch, Palmen, Regal mit Büchern. Unglaublich. Es ist wie ein gutes Hotelzimmer mit vielen Annehmlichkeiten. Ich persönlich kann so etwas nie verstehen. Weil für mich ist es so, wer andere Menschen umbringt, der muss eine Strafe bekommen. Und zwar eine Strafe dauerhaft, sein ganzes Leben lang. Mörder müssen, wenn ihre Schuld zweifellos nachgewiesen wird, Terroristen, Mörder, Vergewaltiger, deren Opfer sterben, müssen für mich ein Leben lang in den Knast. Und zwar in einen richtigen Strafvollzug und nicht in ein Luxusappartement mit Lieferservice. Man kann es sich nicht vorstellen, was in Deutschland abgeht. Man kann es sich einfach nicht vorstellen. Wer die Gefängnisse in anderen Ländern sieht, und ihr wisst, ich wohne in Südamerika und kenne mich hier aus, der kann nur den Kopf schütteln. Ich habe das Bild dieses Apartments einigen Polizisten hier gezeigt, die haben nur mit dem Kopf geschüttelt. Die haben gesagt, ja, dann ist es ja besser, wenn man kriminell wird und Menschen umbringt und nachher in so einem Luxusknast sitzt, in einem Apartment, weil hier sind die Menschen viel ärmer als dieses Luxusapartment, das man bekommt, wenn man Menschen umbringt. So denken die Menschen hier. Was müssen die Opfer denken? Für mich ist das keine Strafe. Aber gut, das ist meine Meinung. Ihr könnt natürlich andere Meinung sein. Ihr könnt natürlich sagen, okay, wenn jemand Menschen umbringt, wenn bei Massenvergewaltigung eine Frau stirbt und der kommt ins Gefängnis, okay, der soll leben wie Gott in Frankreich, das ist alles okay. Das sind nur Menschen, die muss man resozialisieren und vielleicht bereuen sie ihre Tat, bla bla bla. Sie sind vielleicht nicht schuldig, müssen therapiert werden, bla bla. Es gibt 100.000 Ausreden, auch für die Flüchtlingskriminalität, die ich in meinem neuen Buch, also das kann ich gleich natürlich zeigen, in meinem neuen Buch Deutschland muss vernichtet werden, habe ich auf 100 Seiten dokumentiert die Flüchtlingskriminalität und die unglaublichsten Fälle von Flüchtlingskriminalität, wie sie schön geredet wird und wie mit den Tätern umgegangen wird. Wie Pussy mit den Tätern umgegangen wird, obwohl sie schwerste Straftaten begangen haben. Ja, sie sind traumatisiert und so weiter und so fort. Gilt diese Ausrede auch für unsere Großeltern, die im Krieg waren? Die wirklich traumatisiert wurden durch Bombenangriffe, Vergewaltigung und so weiter. Gilt die Ausrede natürlich auch für die? Natürlich nein. Die hat man natürlich vergessen, logischerweise. Heute gibt es für die Täter 100.000 Ausreden und 100.000 Gutachter, die dann plötzlich bescheinigen, dass die Strafe nicht so hart sein muss und so weiter und so fort. Was ich persönlich nicht verstehen kann, das geht nicht in meinen Kopf rein. Wie gesagt, ihr könnt anderer Meinung sein, ihr könnt es in den Kommentaren auch schreiben, was ihr darüber haltet. Ich sage, wenn jemand einen Mensch vorsätzlich umbringt, muss er eine harte Strafe bekommen. Eine harte Strafe und kein Luxusknast ein Leben lang. Okay, jetzt habe ich mich wieder genug aufgeregt, weil Pussy da schon regt mich sowas von auf. Das ist unglaublich. Alles wird beschönigt, alles wird erklärt, aber wenn man ein falsches Wort in Facebook postet, dann kommt die Polizei mit SEK und Hausdurchsuchung und so weiter. Das ist unglaublich. Ich fasse es einfach nicht mehr. Ja, okay. Abonniert mich auch bei Telegram bitte. Dort erhaltet ihr mehr Informationen wie beim YouTube-Kanal. Dort bin ich nämlich täglich und auch meinen kostenlosen Newsletter könnt ihr abonnieren. Alle Links sind unten angegeben. Und ja, unterstützt mich auch weiterhin, empfehlt mich weiter, wenn euch mein Klartext gefällt. Wer mich nicht ansehen will, der muss meine Videos nicht ansehen, der muss meine Bücher nicht lesen, ist mir vollkommen egal. Auf diese Menschen bin ich nicht angewiesen.
Mag jetzt arrogant klingen, aber ich lasse mich nicht jeden Tag irgendwie beleidigen von Menschen, die überhaupt nicht wissen, was ich schreibe und was ich bin und was meine Geschichte ist, was ich bereits alles gemacht habe. Da habe ich einfach keinen Bock drauf, auf diese, ja, Punkt, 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 die einfach glauben, sie sind die Herren der Welt und können andere Menschen einfach beleidigen, obwohl sie nichts von denen wissen und nicht mal ein Buch gelesen haben und schon wissen, was drin steht. Also, okay. Alles Gute, bis zum nächsten Mal, euer Michael Glatt.